Hey, wer von euch da draussen kennt noch Werwölfle? Ganz ehrlich, ich sage euch, an alle die, die immer beschissen haben und immer geschaut haben, wer der Wolf ist, ihr seid gestorben für mich ab heute, wirklich. Ich schwöre, ich habe das als Kind so ernst genommen. Die ganze Zeit, ich bin dort, den Kopf ab, schön Augen zu. Bro, letztens, ich erfahre von Leuten, weil ich es letztens so ein bisschen in einem Video angeteased habe, dass sie die ganze Zeit geschaut haben und ein bisschen so gemacht haben und alles Mögliche. Ich habe in diesem Spiel tryhardet, okay? Ich habe so hart immer der Wolf werden, aber nie bin ich es geworden. Ich bin immer der verdammte Dörfler geworden. Immer nur der Langweiligste, Mann. Ich bin immer der Erste gewesen, der gestorben ist und so, weil du bist der Typ, Max, du bist 100% der Wolf. Ich habe nichts gemacht, ich bin nur am Dörfler gewesen, Mann. Ich bin ein bisschen am, weiß auch nicht, Steinspitzhacke am machen gewesen oder so. Aber ganz ehrlich, das Spiel zum allerersten Mal spielen auf so einem Klassenlager oder so ist einfach legendär. Das holt so viele Erinnerungen raus aus dir. Ganz ehrlich, einfach ein Legendenspiel. Wird das heutzutage noch gespielt in Schulen? Warte, wer hat's alles gegeben? Der Wolf? Der Farmer? Also der Dörfler, meine ich. Und da hat es noch irgendwie so einen Seher oder so. Der, der